Dieses zu erwerbende sanierte 7-Zimmer-Einfamilienhaus liegt in Mönchengladbach. 1928 wurde dieses 3-Etagenhaus erbaut und 2014 saniert. Beheizt wird es über eine Gaszentralheizung. Es hat 6 Schlafzimmer, 3 Badezimmer und einen Keller. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 326 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 190 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Objekts beläuft sich auf 245.000 €. Wir informieren Sie gerne unter eingeblendetem Kontakt näher.